Man muss sagen, es wäre eigentlich heute das große Thema gewesen. In genau einem Monat wählen wir. Der Wahlkampf wird jetzt überschattet von dieser schrecklichen Tat. Olaf Scholz spricht von einer Terrortat und rief sofort die Chefs der Sicherheitsbehörden ins Kanzleramt ein. Der SPD-Politiker stellt vor allem die Frage nach dem Warum. Alle Spitzenkandidaten der Parteien für die Bundestagswahl, sie äußerten sich bestürzt. Und sie fordern alle schnelle Aufklärung und auch Konsequenzen. Dabei überschattet vor allem die Frage nach einem erneuten Behördenversagen inzwischen die Debatte. Und AfD-Co-Chefin Weidel erneuerte ihre Forderung nach der sogenannten Remigration. Die politischen Reaktionen fasst Viktoria Grünthal zusammen. Die grausame Tat von Aschaffenburg, sie könnte den Wahlkampf maßgeblich beeinflussen. Der Bundeskanzler verspricht, die nötigen Konsequenzen zu ziehen. Er fordert Antworten von den Behörden, warum der Verdächtige, ein womöglich psychisch labiler 28-jähriger Afghane, noch in Deutschland war. CDU-Chef Friedrich Merz will politische, klare Antworten. Die Messerattacke auf eine Kindergruppe in Aschaffenburg erschüttert mich zutiefst. Meine Gedanken sind bei den Opfern und ihren Familien. Mein Dank gilt den Einsatzkräften. Klar ist, so kann es nicht weitergehen. Wir müssen und werden Recht und Ordnung wiederherstellen. Auch der Kanzlerkandidat der Grünen, Robert Habeck, meldet sich am Rande des Weltwirtschaftsforums in Davos zu Wort, spricht von einem fürchterlichen Mordanschlag. Was ich lese, ist an Brutalität und an Perversität kaum noch zu überbieten. Jetzt muss natürlich schnell aufgeklärt werden, was ist das für ein Täter? Gibt es Hintergründe? Gab es Hinweise? Was muss man daraus für Schlüsse ziehen? Aber von hier, wo es ja eigentlich um ganz andere Themen geht, einmal mein Entsetzen über das, was da passiert ist, mit großer Anteilnahme den Menschen zugerufen. Auch die Bundesinnenministerin spricht den Angehörigen ihr tiefes Mitgefühl aus und versucht gleichzeitig, die Migrationspolitik der Bundesregierung zu verteidigen. Dass Menschen, die in Deutschland Schutz vor Terror in ihrer Heimat gefunden haben, solche Taten verüben, macht uns alle wütend. Genau deshalb haben wir als einziger Staat in Europa erstmals wieder schwere Straftäter nach Afghanistan abgeschoben und werden dies weiter tun. Für die AfD ist klar, die Bundesregierung hat mit ihrer Migrationspolitik versagt. Von Anfang an haben wir das gefordert, dass man Grenzen sichert, dass man Personen, die hier in Deutschland keinen Asylgrund haben, ausweist und dass man vor allem nicht bleibeberechtigte Ausländer sofort zurückschickt und ausweist. Das haben wir seit Jahren gefordert, seit 2015 schon. Und leider sehen wir, dass hier die Politik weiter versagt. BSW-Chefin Sarah Wagenknecht wird noch deutlicher, bringt die Attacke von Aschaffenburg in Verbindung mit 2 Messerattacken des letzten Jahres, bei denen die Täter ebenfalls einen Migrationshintergrund hatten. Dass nach Mannheim und Solingen nichts passiert ist, ist in erster Linie das Versagen des Kanzlers und seiner Innenministerin. Das macht sie politisch mitverantwortlich für jede weitere schreckliche Tat. FDP-Fraktionschef Christian Dürr fordert nun schnellstmöglich ein Krisentreffen der Innenminister, um über Konsequenzen aus der Attacke zu beraten. Ja, Leonie von Randow, unsere politische Korrespondentin, wird das hier von Berlin aus einordnen. Guten Morgen, Leonie. Der Kanzler hat also umgehend reagiert und die Chefs der Sicherheitsbehörden einbestellt. Aber passiert jetzt endlich mal sofort etwas? Es ist ja offenbar wieder ein Behördenversagen. Schönen guten Morgen, ihr beiden. Ja, Olaf Scholz hat ja gesagt, er sei es leid, dass alle paar Wochen solche Gewalttaten sich abspielen. Ich glaube, viele Bürgerinnen und Bürger sind es leid, dass offenbar der Staat an dieser Stelle immer wieder versagt. Viele stellen sich natürlich jetzt die Frage, wie konnte es sein, dass jemand, der ausreisepflichtig war, hier war, jemand, der den Behörden ja auch durchaus bekannt war, der 3-mal schon psychisch auffällig geworden ist und eben für die Behörden, für die Polizei alles andere als ein Unbekannter war. Da muss jetzt eben ein bisschen mehr kommen als die immer gleichen Beileidsbekundungen, die es ja auch jetzt wieder gegeben hat. Die Leute, die wollen tatsächlich sehen, dass etwas passiert. Und so werden eben jetzt verschiedene Forderungen wieder laut. Zum Beispiel einmal eben die, dass Abschiebungen nach Afghanistan wieder möglich sein müssen. Derzeit sind die ja ausgesetzt, weil eben die Bundesregierung sagt, in das Kriegsland, Bürgerkriegsland Afghanistan könne man unter der Taliban-Herrschaft eben keine Menschen hin zurückschicken. Unser Nachbarland Österreich
Österreich sieht das anders. Da wird jetzt auch mit den Taliban gesprochen, mit denen wir in Deutschland ja keinerlei diplomatische Beziehungen unterhalten. Also diese Forderung, die wird mit Sicherheit laut werden. Und vor allen Dingen wird man aber jetzt wieder die Behörden dazu drängen, hier eben sehr genau hinzuschauen, was schiefgegangen ist und eben auch die Politik in die Verantwortung nehmen. Und das wird natürlich auch ganz gravierende Auswirkungen haben auf den laufenden Wahlkampf. Denn genau heute in einem Monat wird ja gewählt werden. Leonie, danke für den Moment.